Was ich euch bereits zum Jahreswechsel angekündigt habe, ist nun endlich offiziell. Piranha Bytes Klassiker Gothic 1 erscheint bereits im September als Classic-Version für die portable Nintendo Switch und fix dabei sogar nebenbei 22 Jahre alte Bugs. Alles, was ihr zum Port wissen müsst, daher jetzt kompakt in den News. Wem Gothic nix sagt, der möchte bitte unverzüglich sein Hobby Gaming an den Nagel hängen und es vielleicht mal mit Stricken oder so versuchen. Nein, Spaß. Da Gothic bereits im Jahr 2001 erschien, also gute 22 Jahre alt ist, die Serie offiziell nach einer öffentlichen ausgetragenen Schlammschlacht zwischen Publisher Joe Wood und Entwickler Piranha Bytes um Gothic 3 tot ist und ihr vielleicht noch etwas jünger seid, könntet ihr tatsächlich hier mit wenig anfangen können. Oder wie der namenlose Held im Spiel sagen würde, hier gab's volles Pfund aufs Maul. Daher für euch kurz, warum das Ding hier so geil ist. Gothic gilt, wie die Siedler-Serie, als Aushängeschild für Videospiele made in Germany. Dabei war Gothic zu seiner Zeit im Rollenspielgenre wegweisend und verwies auch das etwa gleichzeitig erschienene Ultima 9 auf die Plätze. Die Geschichte von Gothic 1 spielt auf der Insel Khorinis im Königreich Myrtana, welches von den Orks belagert wird, die sich mit den Menschen im Krieg befinden. Ihr als namenloser, verurteilter Held werdet in die dort liegende Strafkolonie verbannt, um zukünftig für den König Erze abzubauen, die dringend für den Krieg benötigt werden. Die Strafkolonie ist dabei von einer magischen Schutzbarriere umgeben, die sozusagen die Grenzen der Spielwelt darstellen. Im Spiel dürft ihr dann, nachdem ihr euch den Weg zu einer der Lager durchgeschlagen habt, einer von 3 Fraktionen anschließen, die euch dann unterschiedliche Fähigkeiten erlernen und andere Rüstungen tragen lassen. Gothic ist dabei ein waschechtes Rollenspiel mit Stufenaufstieg, vielen Perks, Waffen und Magie, welche von einer wirklich dichten Story mit einer rotzigen, großartig vertonten Umgangssprache untermalt wird. Durch seine gute Modbarkeit erscheinen heute noch regelmäßig neue Kampagnen oder gar eigene Spiele auf Basis von Gothic 1 und 2, weshalb es nach so langer Zeit immer noch eine beachtliche große Community rund um das Franchise gibt. Der nun für die Switch kommende Port hält sich dabei größtenteils an sein Original und soll vor allem Werbung für das richtige Remake machen, welches irgendwann in der Zukunft dann in zeitgemäßer Grafik für PC und Current-Gen-Konsolen erscheinen wird. Wer also warten kann und mit dem einzigen Klassiker nichts anfangen kann, sollte eventuell hier noch nicht zuschlagen und auf das vollwertige Remake warten, welches dann vielleicht auch für die Nachfolgekonsole der Nintendo Switch erscheinen könnte. Der Port wurde aber nicht einfach nur platt 1:1 umgesetzt, sondern durchaus behutsam für die Konsole angepasst. Neu ist vor allem die Steuerung mit Controller, welche zum Beispiel im Original noch rein mit Tastatur und ohne Maus funktionierte. Auch wenn es für den Laien nicht so aussieht, wurde die Grafik einem kleinen Facelift unterzogen, welches sich vor allem durch Anti-Aliasing in glatten Kanten widerspiegelt. Hübsch ist das nach über 20 Jahren freilich nicht mehr, sollte aber Nostalgikern, für die das Ding hier ohne Zweifel gedacht ist, nicht weiter aufstoßen. Auch das HUD wurde grundlegend überarbeitet, um sich smooth mit Controller steuern zu lassen, was auch dazu führt, dass ihr nun 2 Waffen gleichzeitig anwählen könnt. Großer Aufwand soll auch bei den NPCs betrieben worden sein, die sich jetzt nicht mehr in Wänden verhaken oder von Klippen stürzen können, was früher immer für viel Frust, aber auch durchaus zu viel Gelächter und lustigen Momenten führen konnte. Der komplette Changelog, den ich euch natürlich oben im i sowie in der Videobeschreibung verlinke, ist beachtlich lang geworden. Da ich selbst aber nicht so krass in der Materie drin bin, kann ich nicht beurteilen, ob die zahlreichen AI-Fixes sowie Story-Anpassungen, Improvements und Animationsänderungen erwähnenswert sind. Die Liste ist aber wie gesagt überraschend lang und ausführlich. Ein kleiner Wermutstropfen ist natürlich, was wahrscheinlich viele von euch dann doch vom Kauf abhalten könnten, dass durch die Architektur der Switch es keine Mods in die neue Version schaffen werden und sich das auch im Nachgang nicht mehr ändern kann. Gothic Classic erscheint am 28. September 2023 exklusiv für die Nintendo Switch für 30 €. Eine limitierte Retail-Version soll es ebenfalls geben. Und bevor ihr abschaltet, auch Gothic 2 wird in ähnlicher Form auf der Switch erscheinen. Sobald die Details hierfür feststehen, erfahrt ihr es dann wie gewohnt in einem neuen News-Video in eurer Zocker Lounge.